Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. Ehre sei dir, o Herr. Es war ein Pharisäer namens Nikodemus, ein führender Mann unter den Juden. Der suchte Jesus bei Nacht auf und sagte zu ihm: Rabbi, wir wissen, dass du ein Lehrer, der von Gott Du bist ein Lehrer, der von Gott gekommen ist. Denn niemand kann die Zeichen tun, die du tust, wenn nicht Gott mit ihm ist. Jesus antwortete ihm: Amen, Amen, ich sage dir, wenn jemand nicht von Neuem geboren wird, kann er das Reich Gottes nicht sehen. Nikodemus entgegnete ihm: Wie kann ein Mensch, der schon alt ist, geboren werden? Er kann doch nicht in den Schoß seiner Mutter zurückkehren und ein zweites Mal geboren werden. Jesus antwortete: Amen, Amen, ich sage dir, wenn jemand nicht aus Wasser und Geist geboren wird, kann er nicht in das Reich Gottes kommen. Was aus dem Fleisch geboren ist, das ist Fleisch. Was aber aus dem Geist geboren ist, das ist Geist. Wundere dich nicht, dass ich dir sagte, ihr müsst von Neuem geboren werden. Der Wind weht, wo er will, du hörst sein Brausen, weißt aber nicht, woher er kommt und wohin er geht. So ist es mit jedem, der aus dem Geist geboren ist. Evangelium unseres Herrn, Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, bei einem Fußballmatch sagt man, besteht, also wenn ein Ländermatch ist, Österreich aus 7 Millionen Trainern, die halt alle wissen, wie es gehören würde, und dann auch, wenn die Nationalmannschaft verliert, vollmundig weiß, was alles falsch gelaufen ist. Ein großer Irrtum. Und noch dazu, wenn das Herrschaften sind, die gewichtmäßig vielleicht sogar 2 Spieler aufwiegen könnten. Zwischen Theorie und Praxis ist ein Unterschied. Und viele Christen, die bleiben gerne in der Deckung, überlassen den anderen den Sturm nach vorne und bleiben lieber so in den Tribünenplätzen leicht erhöht, wo man den Überblick hat und dann gescheit reden kann. Ohne wirklich dann in der Materie wirklich tätig gewesen zu sein. Und so ähnlich war auch der Nikodemus. Er war ein Pharisäer, ein führender Mann unter den Juden, und er hat Jesus beobachtet und hat ihm gesagt: Ja, wir wissen, dass du ein Lehrer bist, der von Gott gekommen ist. Aber was hilft das schon, diese Erkenntnis, wenn man sich nicht dem ausliefert, was Jesus ist und tut? Wenn man sich nicht erfassen lässt von seiner Sendung und zu seinem Jünger wird. Und deshalb sagt Jesus, es hilft alles nichts, wenn man nicht von Neuem geboren wird. Und das ist auch bei uns so. Unser naturhaftes religiöses Sein, uns denken und reden, uns tun, das ist nur eine Vorstufe. Jeder Mensch hat eine gewisse naturhafte Religiosität. Bei einem ist das stärker vorhanden, bei einem anderen weniger stark. Das ist auch eine Frage der Erziehung. Aber das ist es nicht. Das ist nicht noch immer der alte Mensch, der von der Erbsünde geprägt ist. Wir sollen aber im Heiligen Geist neu geschaffen
werden. Dass wir wirklich merken, okay, hier ist ein Teil meiner Persönlichkeit zum Beispiel. Ich weiß, wie ich immer war und Gott hat mich neu gemacht. Das können zum Beispiel ganz unterschiedliche Dinge sein. Früher war ich ein ängstlicher Mensch, sehr auf Sicherheit bedacht. Und jetzt bin ich mutig, habe eine innere Kraft und kann auf Gott vertrauen. Vorher war ich von mir selbst eingenommen und jetzt merke ich, alles, was ich bin und tue, ist Werk Gottes. Und so könnte man eine ganze lange Reihe von Dingen aufzählen, wie man zu einer neuen Schöpfung wird. In der Kraft des Heiligen Geistes. Und das ist unser Ziel. Deshalb muss uns bewusst sein, dass wir sagen, Herr, hier ist mein alter Mensch. Der hat seine verschiedenen Seiten. Ich bin bereit, dir diese oder jene Seite an mir zu übergeben, dass du sie mir wegnimmst und du mich neu machst. Und am besten ist es, wenn wir uns ganz Gott hingeben und sagen, Herr, nimm mich als ein Ganzer. Alles darfst du mir nehmen. An nichts halte ich fest. Ich möchte alles an mir ganz neu geboren werden. Damit ich wirklich durch und durch eine Neuschöpfung des Heiligen Geistes bin. Jesus sagt, der Wind weht, wo er will, du hörst sein Brausen, weißt aber nicht, woher er kommt und wohin er geht. So ist es mit jedem, der aus dem Geist geboren ist. Man kann das Wirken des Heiligen Geistes in einem nicht zurückführen auf irgendetwas. Es ist die totale Freiheit des Heiligen Geistes, der etwas macht, das total überraschend ist und wunderbar und herrlich und großartig. Das Leben mit dem auferstandenen Herrn ist ein Leben in der Kraft des Heiligen Geistes. Im Heiligen Geist wird der auferstandene Herr seine Herrschaft in unserem Leben ausbreiten. Und er wird unser Leben verwenden für sein Reich in dieser Welt. Seien wir dazu bereit. Amen. Vergelt's Gott.